Wenn hier die Sonne aufgeht über Münster, dann geht am Samstag hier richtig die Party ab. Hoffentlich dies, hoffentlich das. Bist du fit genug? Ja, verdammt nochmal, das wird einfach nur geil und ich denke einfach gar nicht. Dann mache ich mir Donnerstag den Kopf, brauche mir am Freitag noch die Sachen, die mir noch fehlen. Dann kann der Samstag richtig nach vorne gehen, weißt du? Einfach da sein. Voll geil. Bring alle mit, wie du kannst, Alter. Mach alle voll, alle voll. Wir machen eine riesen Party, Alter. Moin. Du musst mal Hallo sagen, ne? Es geht. So, Wetter und Stimmung ist natürlich 1a. Guckt euch den Himmel an. Es schallert richtig rein, heute wird ein richtig geiler Tag. Was warst du denn so am Start? Ja, ich hab Lekker, ne? Ja. Ja, ich hab ein kleines Lunch-Paket, hab ich fertig gemacht. Wir gehen jetzt erstmal den Käpt'n vom Bahnhof abholen. Käpt'n müsste da drin sein. Ja, klar. Alter, korrekt, dass du da bist. Alles gut da bei dir? Alles fit? Ja, bei euch. So, alle Mann drin, let's go. Yes. So, angekommen. Tickets, Mavi? Ja, ich bin voll fertig. Hey, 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 und das ist meins. Marvin, bist du ready? Ja, ich bin ready, Junge. Warum mal nicht die Gansch dran, okay? Tief, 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 tief. Tief, tief. noch komplett leer wir haben Untertitelung des ZDF, 2020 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 Bis zum nächsten Mal. Pizza ist gegessen, Sonne geht langsam unter. Der Abend neigt sich schon mal zumindest dem Ende zu. Mal schauen, wie es weitergeht. Die meisten verlassen das Gelände. Wir gehen jetzt nochmal rein. Aber es wird leerer und leerer. Für die meisten ist hier schon Feierabend. Die meisten verlassen das Gelände. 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 Der Ertrag war gut, aber wir sind fertig mit den Nerven. Pfeff nur noch ins Bett. Ciao, ciao. Schönen Abend noch, ne? War geil, bis dann. Danke fürs Nachhausefahren. Nichts zu sagen, Jungs. Ciao, ciao, viel Spaß. Kommt gut nach Hause, gute Fahrt. Ciao, ciao, ciao.